Schwarz sein ist Selbstverfluchung, wie die Eigenschaften eines Wortes zur selbsterfüllenden Prophezeiung werden. Menschen schwarz zu nennen, ist extrem rassistisch und ein Fluch. Die Schwarzen sind verflucht? Ja, sie verfluchen sich selbst, jeden Tag. Schwarz ist schmutzig, sie nannten dich schwarz, du nennst dich schwarz, du bist schmutzig. Schwarz ist Armut, sie nannten dich schwarz, du nennst dich schwarz, du bist Armut. Schwarz ist Hunger, sie nannten dich schwarz, du nennst dich schwarz, du bist Hunger. Schwarz ist Krankheit, sie nannten dich schwarz, du nennst dich schwarz, du bist Krankheit. Schwarz ist den Weißen unterlegen und ergeben. Sie nannten dich schwarz, du nennst dich schwarz, du bist den Weißen unterlegen und ergeben. Schwarz ist Respekt nicht zu verdienen, Sie nannten dich Schwarz. Du nennst dich Schwarz. Du verdienst den Respekt nicht. Schwarz ist Dunkelheit. Sie nannten dich Schwarz. Du nennst dich Schwarz. Du bist Dunkelheit. Schwarz ist Finsternis. Sie nannten dich Schwarz. Du nennst dich Schwarz. Du bist Finsternis. Schwarz ist das Königreich der Dämonen. Sie nannten dich Schwarz. Du nennst dich Schwarz. Du bist das Königreich der Dämonen. Schwarz ist, gegen Gott zu sein. Sie nannten dich Schwarz, du nennst dich Schwarz, du bist gegen Gott. Schwarze sind all das geworden, als was sie Schwarze definiert haben. Du bist es geworden, als was sie dich definiert haben. Bis zum nächsten Mal.